Deine Katze sieht einen Vogel und macht plötzlich diese seltsame Klappern. Das nennt man Chattering und es ist ein Jagdreflex. Die Katze übt den tödlichen Nackenbiss, den sie bei der Jagd braucht. Es passiert vor allem, wenn die Beute unerreichbar ist. Die Frustration löst dieses automatische Zähneklappern aus. Manche Forscher glauben, die Katze imitiert dabei sogar Vogelgeräusche. Deine Katze ist ein Jäger, auch wenn sie nur durchs Fenster schaut. Abonniere und hinterlasse ein Like für mehr Katzengeheimnisse. If you want to see more fun cat facts, please subscribe and like.